Ja heute an diesem Samstag den 6. Mai 2022 besucht uns hier in Gießen ein alter Musikerfreund ein Straßenmusiker ein Musiklehrer ein Songreiter und ein ja ein Tremper Sternentremper Sternentremper aus Hanau kommt zu einer kurzen Stippvisite hier zu uns nach Hanau er hat insgesamt wenig Zeit da er mit seiner Lebensgefährtin ständig unterwegs ist irgendwo auf Märkten rumtingelt Musik macht und selbst hergestellten Schmuck gemeinsam mit seiner Lebensgefährtin verkauft die als Goldschmiedin kreative Arbeit macht und das gefällt mir und das freut mich sehr heute hier Sternentremper wieder zu treffen wir haben ihn glaube ich seit drei Jahren nicht mehr gesehen und es ist immer interessant zu erfahren wie Menschen Musiker Kulturschaffende Selbstständige zwei Jahre Corona Krise Pandemie überlebt und überstanden haben und das interessiert mich heute sehr wie die Lage die Lebenslage und die Freudenslage bei der freund Sternentremper aus es ist schön mild hier im Tal der Lahn auch wenn jetzt ein paar Regenschauer nieder friemeln habt ihr welche Art von Märkten besucht ihr oder wo könnt ihr euch hinschaffen ja es sind Kunst und Design Märkte zusammen und wird trotzdem getrickst aber ich denke mal so alles hat seine Berechtigung jeder soll sein seins machen jetzt in der letzten Zeit waren da keine gewesen da war schon der Hauptfokus halt dann im Schmucklabel oder natürlich bei den Leuten natürlich ja auch über die Musik lernen sie auch das Schmucklabel kennen und so weiter und finden da auch ja hallo Freunde ich bin bei meinem Freund und ich freue mich riesig bei Gerd Kassel und natürlich bei der lieben Samira schön dass ihr mich eingeladen habt mein Name ist Sternentremper und ich freue mich meinen neuen Song war noch nie in Kalifornien zu spielen Gebellenreisen, Bock, Mali Musik und Wellenreiten am Mali-U-Beach Bulli, VW-Bus in den Sonnenuntergang tragen Tanktop-Shot-Pulli ankommen am Strand Hände zum Himmel und die Füße im Meer keine Kränze, kein Limmel Gefühle noch mehr Lifestyle Freiheit und nie wieder Sorgen sich verlieben an Orten wo wir fliegen ins Morgen und dann fragst du mich wo willst du hin und dann fragst du mich wo willst du hin war noch nie Kalifornien Ey, noch nie Kalifornien war noch nie Kalifornien war noch nie Kalifornien Du und ich allein zu zweit irgendwo in San Francisco Skyline zwischen Adlern und Bären und Roadtrip Wildnis Alles riesen groß fliegen hoch bis auf dem Schild steht Route 66 Boot von Santa Monica Daumen raus Pickup Goldener Sommertag Freier Fall nach oben Vergessen die Sorgen und treffen uns morgen an besseren Orten und dann fragst du mich wo willst du hin und dann fragst du mich wo willst du hin war noch nie Kalifornien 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 jetzt haben wir auf der einen seite natürlich ja auch content gebraucht um den leuten zu zeigen was wir machen und ich meine hab mal die ganze zeit immer professionellen fotografen dabei dann haben wir uns natürlich selber damit beschäftigt und glücklicherweise hat es uns halt auch spaß gemacht sondern weil wir gern gestalten und es auch zusammengepasst hat und dadurch ist dann einfach auch eine freude zur fotografie und auch zum film entstanden und ein interesse das heißt im klartext ihr macht das weiter wir machen das weiter also ich muss jetzt mal gucken was bei dem nächsten musikvideo entsteht also die zufälle kommen ja ein jahrelanger gitarrenschüler von mir ist anfang 20 hat jetzt ein filmstudium angefangen und muss also muss darf dann müssen wir dürfen auch hat unter anderem musikvideo mit als projekt für ist eine semesterarbeit für ihn und das heißt mit dem könnte was zusammen das müssen wir jetzt mal noch besprechen hat jetzt gerade erst angefangen aber es ist auch eine idee mit ihm musikvideo zu machen und wer weiß ob da was tolles bei entsteht der klaus urich meyer der hat auch ein schulbuch rausgebracht schon vor einigen jahren da sagte ja das war ein ausbilder und dann frage ich ihn und wer bist du ich sagte ja ich habe außer geschichte auch musik unterrichte ich und ich würde dir gerne musikstücke schenken du setzt den fokus auf das was du nicht hast und ich finde das passt so schön zu dir zu oft probiert zu gefallen funktioniert nicht funktioniert nicht wer will ich sein angepasst oder glücklich ohne takt ohne rhythmik was ohne rücksicht liebe ich das leben aber frieden mit mir selbst bleib ich liegen im regen in der krise alles selbst du bist einzigartig ein einzelstück du bist ein unikat was es nur einmal gibt 1,2,3,4 steh zu mir selbst weil ich anders nicht sein kann anders nicht sein kann anders nicht sein kann steh zu mir selbst weil ich anders nicht sein kann anders nicht sein kann ich bin anders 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 als die anderen gert kassel ist anders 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 als die anderen fokus auf das wesentliche meine wesens mitte ich geh in die mitte ich geh in die angst werd sie besiegen ja berge verschieben und zwerge zu riesen mut vision werden motivation folge großen gedanken auf dem mond zu tanzen lass menschen hinter mir die mir nicht gut tun die mich frustrieren im bezug auf die zukunft such mir weg begleiter die mich verstehen meinen weg bereichern ich mach mein ding weil ich frei bin bin frei im herz bin ein meisterwerk will zulassen es zu wagen und den mut haben es zu sagen du bist einzigartig ein einzelstück du bist ein unikat das es nur einmal gibt ich bin anders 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 als die anderen ich bin anders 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 als die anderen Anders nicht sein kannst, anders nicht sein kannst. Denn du bist einzigartig, ein Einzelstück. Du bist ein Unikat, das es nur einmal gibt. Ah, schön. Fly, komm hierhin, komm hierhin, Fly hierhin. Oh, Platz, Platz, mach Platz. Okay, so ist gut. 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 Wie neu. So ist gut. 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 Musik Ja, in diesen Tagen hier, 9. Mai 2022, bricht auch im Westerwald so etwas wie Frühsommer an. Fast schon habe ich Bock schwimmen zu gehen. Auf jeden Fall hier paddeln, die Sonne genießen, die blühenden Gänsenblümchen, Löwenzahn und Tralala, das ist einfach schön. Auge zu und durch, noch weiter rein, weiter rein, weiter rein. Cool, man! Cool! Yeah! Wumms! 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 Ja! Ja, ja! Alright, der nächste Song heißt Warte nicht auf den perfekten Moment. Der perfekte Moment ist jetzt. Wenn du was an deinem Leben ändern willst, dann ändere es. Fang an, schieb es nicht auf morgen, weil irgendwann ist die Sanduhr abgelaufen und dann ist es vorbei. Und dann denkst du dir, Shit, hätte ich gestern mal angefangen damit. Ja, hallo, Berit. Hallo, Teresa. Lebe deine Möglichkeiten. Lass uns auf, auf, auf stehen, lass uns raus, raus, raus gehen, lass uns auf, auf, auf stehen, lass uns raus, raus, raus gehen, lass uns auf, auf, auf stehen, lass uns raus, raus, raus gehen, lass uns auf, auf, auf stehen, lass uns raus, raus, raus gehen, lass uns auf, auf, auf stehen, lass uns raus, raus, raus gehen, lass uns auf, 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 auf stehen, lass uns raus, raus, raus gehen, lass uns auf, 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 stehen, lass uns raus, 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 raus gehen, lass uns auf, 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 stehen, lass uns raus, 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 gehen, lass uns auf, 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 stehen, lass uns raus, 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 gehen, lass uns auf, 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 stehen, lass uns raus, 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 gehen, lass uns auf, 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 stehen Warte nicht auf den perfekten Moment, der perfekte Moment ist jetzt perfekt Schließt du da so rum, wie eine Vogelschöpche, fällst dabei ja fast noch hoch Wie ein See von seiner Seuche, deine Lippen starrn Sturm Bezieh bist du nur Leuchtend, kein Wippenschwung in deinen Lebensschläuchen Geh doch auch mal aus dem Haus, mach dabei die Augen auf Guck auch mal zum Himmel rauf, nicht immer nur grad aus Auch mal auf ner Welle rocken, an den Schwellen stoppen Nicht nur, oh, oh, auch mal Leben zocken Leben ist zu kurz, um es zu verschenken Nur ein Kopf, mich hier, whoops, kannst du Lichtjahre denken Schwing deine Hände, nimm die Beine in die Hand Vielleicht wirst du noch ne Legende, guck mal hin, hast du's erkannt Schwing deine Hände, nimm die Beine in die Hand Vielleicht wirst du noch ne Legende, guck mal hin, hast du's erkannt Lass mich auf, auf, aufstehen und raus, raus, raus gehen Lass uns auf, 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 stehen Lass uns raus, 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 gehen Lass uns auf, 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 stehen Lass uns raus, raus, raus gehen, lass uns auf, auf, aus stehen, lass uns raus, raus, raus gehen Warte nicht auf den perfekten Moment, der perfekte Moment ist jetzt perfekt Keine Lust mehr zu warten, ich muss es dir sagen, du bist alles für mich, Baby Das, was ich will, du bist mein Flugball, gesucht überall, ging durch Höhlen, Tiefen, Wadden, Höhlen, Fiesen, gegen Drachen, gekämpft, immer ein Lasschen, Geschenk, jedes Monster erkannt, ohne Kompass, Extant, auf die sieben Weltmeeren, Fliegen gelernt, von Piraten verraten, Lila Kraken, Tentakel, der Teufel, persönlich Aschefeuer, Phönixer wie Käpt'n, Jack Sparrow Am Ende der Welt Am Ende der Welt Schulwärm am Stern, keine Grenze mich hält, Mona Lisa, der Vinci, mein Licht, das bist du I'm addicted to you Gibt's euch gut zu Hause? Macht mal richtig Kommentarlärm Lass uns auf, auf, aufstehen Lass uns raus, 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 raus gehen Lass uns auf, auf, aufstehen Warte mich auf den perfekten Moment Der perfekte Moment ist jetzt perfekt Warte mich auf den perfekten Moment Der perfekte Moment ist jetzt perfekt Warte mich auf den perfekten Moment Der perfekte Moment ist jetzt perfekt Yes